So, es wird schon wieder ankommen, weil ich gemeint, ich bin in Kamera. Ich hasse es, wenn ich keine Hand habe. Am Anfang. Das irritiert so. Nein, lass Ist das mich so? Sein. Ich habe Ja. Angst. Ich bin schnell in Panik im Moment. Oh, das finde ich gut, was ich jetzt gerade gefunden habe. So Sachen mag ich wieder. Was denn? Irgendein Igel. Aha. Weißt du das da? Hose. Okay. Nichts. Lass mich sein. Ich habe Angst. Ganz an und keiner kommt daher. Alright. Ich habe mich versteckt und wenn ich jemanden sehe, schiesse ich drauf. Wenn einer auf Platz A. Ich hasse neue Maps. Ich verlaufe mich. Hey, jetzt laggt es wieder so. Was hast denn du? Weißt du das da? Hey, abfahren, ich hab gesagt, auf Platz A bin ich. Weg, Hä? Hey! weg, Ich mach weg, weg, nicht, ich mach nicht. weg. Bin ich gesagt, da? weg. Bin ich bei deinem Platz? Ich bin unterwegs, ich bin weg. Nein. Wenn Katas reinkommt, ist halt tot. Man muss jetzt nach dem Prinzip den Ort, wo er beschützt. Also ich laufe mal ein bisschen um, einfach so, weil mir langweilig wird. Ich hab gesagt, wenn Katas reinkommt, ist tot. Weg. Ist die Hose? Hose, Hose, hau ab. Hey, hallo? Ich glaube, tot ist. Aber es ist die Hose. Ich glaube, es ist der Schoki. Wow. Yep. So fies. Hey. Ich chill auch ein bisschen da, Ich hab hä? mal eine Granate aufgenommen. Ich chill auch ein bisschen da, ist gut. Ja, ich kann so raus auf B, hab ich gesagt. Ja, ich komme auch. Ich habe Angst. Lass mich sein. Wo Ich bist find's nicht gut, wenn du mich verfolgst. Bitte weg. Es ist preparing. Ist alles cool. Ja, egal, trotzdem. Ich verfolge dich Ich mal. weiß, was passiert. Du? Ja, aber weißt du, sorry, es ist doch auch blöd, wenn alle immer allein chillen, man. Ich chill's, ja, voll cool. Bin mit dir Abfahren, unterwegs. B. Weg, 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 weg. Weißt du das? Weg, weg, weg. Ich Das ist der hab Schoki. gesagt, Chills, ich hab chills! gesagt, ich Ich habe Snipergewehr, ich könnte dich tausendmal ins Köpfchen schiessen. Ich komme jetzt näher. Hey, Schoki. geht weg. Schoki, Nein, Alter, geh weg. ich habe ein Snipergewehr. Geh weg. Du Wichser. Oh. Du bist gsi, Schoki. Du hast mich verschossen, gerechterweise. Man, ich habe schon gedacht, was verschiessest du mich? Man. Egal, Jetzt solange mich in Ruhe lässt. Mit dem habe ich gar kein Ich glaub, Problem, wir wenn du den mir anderen ein nachlaufst. bisschen Weisst rausnehmen, den immer zuerst töten. du? Hä? Wille? Wenn wir den anderen immer, der, der schön ist, der. Nein, ist Und wieso alles habe ich cool. wieder das Gefühl, dass ich die Erste bin, die jetzt sterbe? Also ich bin Geh ein bisschen weg von mir jetzt, ja. Dort unten ist die Hose. Ah, du bist da, okay. Ja, ich bin Lass mich da. einfach sein. Oh, dort ist der Schoki, ich sehe dich. Halt, Ist cool. nicht schiessen. Nein, ist cool, ist cool. Ah, du hast Die Hose ist auch in dieser Richtung. Die Hose ist auch in dieser Was? Richtung. Die Hose ist da hinten. Irgendetwas ist dort geflogen. Wenn es eine Granate war, hat irgendjemand eine Granate gerührt. Nein, es ist Nein. Ist der Grammar? Ja. Ah, der Grammar Hawk ist da, der Grammar Hawk ist da. Achtung, Wo? Wo? Wie redet man? er kommt zu mir. Er kommt zu mir. I'm innocent, glaub nicht. I'm innocent. Er ist's nicht. Ich weiß es nicht. Er sagt, dass es nicht ist. Ich bin's gsi, der geredet hat. Aha, ja. Dort hinten. Ah, Ich da bist habe du immer noch du. Angst. Ja, das bin immer noch ich. Ich bin ein bisschen runtergekommen. Cockpilot gegangen weg. Ja. Ich will nur mal sehen, was abgeht. Grammar Hawk ist immer noch da. Ziel aufs Fass, oder? Wo zum... Hä? Grammarhawk ist immer noch bei mir. Er ist bei mir, er ist bei mir. Ja. Ich sehe ihn. Er verfolgt mich. Okay. Ich komme hinten rein. Ich gehe mal hinter ihm hinten rein. Okay. You walk by yourself. Ich komme auch hinter dir. Es soll mich Er einfach kommt immer sein. noch. Ah nein, das ist die Hose. Das ist Ich weiß. Grammar, I think you're the terrorist. But I'm not sure. die Hose. Die Hose. Ich schiesse. Ja. Where's Runin? Toes. Ich Ich hab Angst. Toes. Ich auch. Wer schießt? Wer schießt? Wer schießt? Hose geschossen. Wow, was ist los? Du, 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 du. I'm sorry. Ich brauche Waffen. Ich brauche Waffen. Ich brauche Waffen. Ich weiß nicht, wo ich eine finde. Schrotflinte. Ich finde immer nur so scheiße. Egal, jetzt behalten wir die Scheiße weg bis. Niemand kommt auf B oder er ist tot. Instant. Wo ist B? Ah, da bin ich. Ich bin bei A. Ich bin bei A. Ich bin bei A. Es ist gross angeschrieben. Der Legacy Bob ist auch da. Der Legacy Bob ist auch da. Ich geh weg von B. Sie wohnt ich bin Legacy, nicht I'm cool. im Fall. Er zielt ein bisschen verdächtig auf mich. Was ist Spruchtaste? Was ist Spruchtaste? Achtung, er zielt verdächtig auf mich. Der Legacy zielt verdächtig auf mich. Nein, er geht weg. Nein, er ist da. Ah. Ist Der andere okay. hat einen Sniper, Alter. Ja, ich weiß, ich weiß. Eben. Just threw an incense at me. I think he might be a terrorist. Wer hat er gesagt? Was? Ich glaub du, Domi. Ich. Excite uns. Er läuft mir nach, Domi, er läuft mir nach. Er läuft Ja, ich weiß, der Legacy Bob. Er läuft mir nach. Ja, ich weiß es. Ich sehe euch beide. Das ist ein anderer, das ist ein anderer. Der von vorher. Nein, der Grammar ist irgendwo anders. Der sieht den Cockpilot oder die Hose. Ich sehe noch zwei nicht mehr. Ich sehe ihn noch. Er Ich läuft sehe ihn. immer noch Ja, nach. ich sehe ihn ein Er läuft. bisschen. Ich sehe ihn ein You bisschen. know who it is? Ich habe bis jetzt noch keinen gesehen. Sobald einer daherkommt, wo ich bin, dann ist er auch. Kopf kleiner. Ja, zwei. Läuft mir glaub ich nicht mehr nach. Ich glaube, es ist der Cockpilot. So wie er redet jetzt, weißt du. Ich habe noch niemanden gesehen. Jemand, der da hinkommt. Why did you shoot just now, huh? Why you killing? Why you trying Ah, hör auf reden. to stop? To run. Run You're from me. dead. You're dead. Stop talking. It's top. Wer ist das dort? Ich laufe da irgendwo rum mit einer Schrotflinte. Ich glaube, er ist auf B. Ich bin bei B, ich bin bei B, ich bin bei B, ich laufe jetzt durch das Tor durch. Was? Ah, Ich ich bin das. Ey, dort hinten aus Cut, das kommt auch jemand raus. Ich bin das, ich bin das. Ah. Ja, nur weil die vorher gerade durchgelaufen ist. Hey, Exitus schießt Granaten. Was? Ich bin Was? ich bin beim Schocki, ich bin beim Schocki, Alter. Alter, bist du das? Ja, und Schocki hinter dir, hinter dir. Nein, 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 Oh. Schocki, ich habe keine Granate geschossen, hast du gesehen? Der Cockpilot ist, der Cockpilot ist es, Oh nein, der nein, nein. Cockpilot ist es. Nein, ich hab Nein. noch einen. Was? Also von Ding von A, von Richtung A ist ein gekommen, der hat eine Granate geschossen, ich meine, du bist das. Nein, ich bin hinter dem Schocki gewesen. Ziel einfach nicht auf mich. Geh vor mich bitte, ich vertraue dir nicht mehr so fest. Gang einfach führen. Du hast mich verleumdet. Er ist hinter dem Tor. Er ist hinter dem Tor. Schiesser. Ja, er hat draussen geschossen. Leck. Da hinter dem Tor. Das ist die Hose, das ist die Hose. Fuck, ey. Aber ich hab die Hose. Die Hose gsi. Ja, es ist die Hose gewesen, sie ist innocent. Nein! Jemand von da, ich hab's gewusst. Ihr Bastarde! User in your Sorry, channel I'm timed so out. scared. Ah. Wer ist es, Mann? Wer ist es? Wer ist es gewesen? Hallo? Ich weiß es nicht. Oh, Haben die den Cockpilot oder Runenkrieg? ich glaube, der Cockpilot. Aber Ich glaub's auch. Ja, der Schocki, ich glaube auch. Ja, Mann. Aber Ja, er hat, glaube ich, DC gehabt. ich bin's gsi. Oh, Du sorry, bist Bert. gsi, du Ich bist muss ein gsi. Bier holen. Ich Ah, hab so Schiss. Ich auch.